السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mit dem nächsten Freitag beginnt inshallah die Jalsa Salana der Jamaat Großbritannien. Durch die Segnungen Gottes kommen aus verschiedenen Ländern der Welt Gäste, um an der Jalsa Salana teilzunehmen, und ihre Ankunft hat bereits begonnen. Möge Allah den Organisatoren der Jalsa Salana die Kraft geben, alle Gäste, egal woher sie kommen, aus den verschiedenen Ländern der Welt oder ob sie aus Großbritannien sind, aus verschiedenen Orten innerhalb von Großbritannien, möge Allah ihnen die Kraft geben, ihnen auf beste Weise dienlich zu sein. Durch die Segnungen Gottes sind für den Dienst an die Gäste der Jalsa Salana aus ganz Großbritannien junge, alte Leute, Männer, Frauen haben sich bereitgestellt, freiwillig zu dienen und zu sorgen. Und je mehr die Anzahl der Gäste wächst und diese ankommen und die Organisationen wachsen, umso mehr braucht man auch Menschen, die dienen, die behilflich sind. Und es ist eine Segnung Gottes, dass wir ohne Schwierigkeiten und mit Freude sehen, dass mit Freude junge Leute, Kinder, Jugendliche, Frauen und Männer sich für den Dienst zur Verfügung stellen. Und die meisten Jugendlichen und Kinder sind solche, die bei diesem Dienst auch denken, den Gedanken haben, dass dies eine große Segnung und Güteerweisung Gottes ist, dass sie die Möglichkeit erhalten, für die Gäste des verheißenen Messias al-Islam dienlich zu sein. Und durch die Segnung Gottes sehen wir in jedem Land der Welt, dass dies der Geist und die Vorgehensweise der Mitglieder der Jamaat ist, dass jegliche Menschen der Jamaat, egal wie alt sie sind, wissen, dass sie den Gästen dienen müssen. Vergangene Woche von Freitag bis Sonntag fand die Jalsa Salana in den USA statt. Auch dort gab es Programme, die im Internet auf YouTube gesendet wurden, und ich habe ein Interview gesehen dort. Der Interviewer nahm ein Interview entgegen von einem Amtsinhaber der Khudamul Ahmadiyya, und dieser war dabei zu sagen, wie Khudam
und Freiwillige sich präsentiert haben, um an der Jalsa zu dienen. Ebenso gab es ein Interview von einem 19-, 20-jährigen jungen Mann, der dort aufgewachsen war, dort geboren war. Und man fragte ihn, was hast du gemacht bei dieser Arbeit und was erwartest du im Gegenzug? Bekommst du irgendwelche Dollars oder bekommst du Geld? Und auch dies war eine Frage, die gestellt wurde und alle antworteten. Auch dieser junge Mann antwortete, wie ich gesagt habe, er ist in den USA aufgewachsen und im Materialismus aufgewachsen, dort in einem materialistischen Land. Und er sagte, wir arbeiten freiwillig und das, was wir bekommen, ist viel mehr als das, was weltliche Leute bekommen. Wir möchten das Wohlgefallen Allahs erlangen und deswegen tun wir diese Arbeit. Das ist der Geist, der durch die Segnungen Gottes in jedem Land vorzufinden ist und jeder Ahmadi auf der ganzen Welt hat diesen Geist und lebt diesen Geist aus. Egal, ob er ein Afrikaner ist oder aus Indonesien kommt oder aus den pazifischen Inseln kommt oder aus den fortgeschrittenen Ländern des Westens kommt. Die Prioritäten der Welt, die in den Schulen und Universitäten und während der Ferien gibt es andere Prioritäten in der Welt, dass man frei hat, dass man sich frei nimmt, dass man irgendetwas unternimmt. Und die Arbeiter haben die Priorität, dass sie in ihrer freien Zeit oder im Urlaub sich ausruhen können oder mit der Familie unterwegs sein können und Urlaub machen können. In dieser Zeit sehen wir, dass die Prioritäten eines Ahmadis ganz andere sind. Wenn in diesen Ferien die Jalsa Salana kommt, dann sehen wir, dass sie diese Ferien nutzen, sowohl Intellektuelle als auch Nichtgebildete, sowohl Amtsinhaber und Offiziere als auch solche, die unter ihnen arbeiten, sowohl Fachmänner als auch normale Arbeiter, als auch Schüler. Wir sehen, dass alle sich freiwillig melden für den Dienst an die Gäste des verheißenen Messias al-Islam. In den anderen Ländern der Welt werden die Jalsas in großen Hallen veranstaltet, wo es verschiedene Möglichkeiten gibt und verschiedene Dinge gibt, die das vereinfachen. Aber die Jalsa Salana von Großbritannien findet an einem Ort statt, wo alles temporär aufgebaut wird und jede mögliche Sache, die einem zugutekommen kann, die dienlich sein kann, muss selbst aufgebaut werden. Und dann gibt es auch Bedingungen seitens der Stadtverwaltung, dass von Beginn der Arbeit bis zum Ende der Jalsa und der ganzen Arbeit eine gewisse Frist einzuhalten ist und alles genauso wie vorher in einer landwirtschaftlichen Form wieder zurückgekehrt werden muss. Und das muss alles innerhalb von 28 Tagen passieren. Insofern hat man nur eine sehr begrenzte Zeit, um eine große Sache und eine große Aufgabe zu erledigen. Und da braucht man sehr viele freiwillige Helfer. Von Beginn bis zum Ende der Arbeit. Zum einen ist dies eine sehr kurze Zeit, in der man alles erledigen muss. Und zum anderen, wenn man beachtet, dass das alles freiwillige Helfer machen müssen, und dann gibt es viele Arbeiten, die nicht auf der Jalsa gar stattfinden, aber in der Vorbereitung passieren, noch 2, 3, 4 Wochen vorher, da beginnen Helfer schon mit ihrer Arbeit. Und im Prinzip ist es so, dass es viele Arbeiter und Helfer gibt, die ihre Zeit und ihr Geld opfern. Ungefähr 1 bis 2 Monate lang tun sie dies. Und das ist eine große Zeit, wenn man die Arbeit der Freiwilligen betrachtet. Aus der Sicht der freiwilligen Arbeit ist das eine sehr lange Zeit. Insofern müssen
die Helfer der Jalsa Salana von Großbritannien viel Opfer erbringen und sie kennen auch die Wichtigkeit des Duties auf der Jalsa Salana. Sie tun dies jahrelang schon, aber trotzdem gibt es viele Helfer, die neu dazugekommen sind. Es gibt Helfer, die direkt mit den Gästen zu tun haben und dort irgendeine Aufgabe übernehmen und direkt mit den Gästen zu tun haben. Dann gibt es Helfer, die während der Jalsa Salana dort arbeiten. Es gibt welche, die jetzt schon arbeiten für die Gäste. Alle diese Helfer möchte ich daran erinnern und ich werde wie gehabt in Kürze einige Dinge dazu sagen, um sie daran zu erinnern. Einige Menschen haben einen großen Geist an Opferbereitschaft und Dienst, aber in ihrer Natur unterscheiden sich die Menschen. Einige haben nicht so viel Geduld, legen nicht so viel Geduld an den Tag. Andere haben Mangel an Wissen und deswegen sagen sie manchmal etwas oder tun etwas, was einem Gast Schmerz zufügen könnte. Und wenn man daran erinnert, dann können die Helfer, die freiwillig arbeiten, auch daran arbeiten und sich in dieser Hinsicht bessern und können aufmerksam sich vorbereiten für ihre Pflichten, die ihnen aufgetragen worden sind. Sonst habe ich überhaupt keinen Zweifel daran, dass die Helfer mit aufrichtigem Geist und Opferbereitschaft dienen. Alle Helfer tun dies. Und ich bezweifle dies nicht. Aber daran zu erinnern und immer wieder zu ermahnen, ist auch ein Gebot Allahs. Deswegen wiederhole ich dies immer eine Woche vor der Jalsa Salana. Auch im Heiligen Koran hat Allah in Bezug auf Gäste die Gastfreundschaft von Hazrat Abraham a.s. als Beispiel genannt, wie Gastfreundschaft sein muss. Und auch der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat über Gastfreundschaft und über die Bedeutung der Gastfreundschaft einiges gesagt und gesprochen. Und in dieser Zeit hat uns der verheißene Messias a.s. insbesondere darauf aufmerksam gemacht. Und er hat dies als einen der Gründe seiner Sendung genannt, dass die Gäste, die von weit und breit kommen, dass diese bedient werden müssen. Und an einer Stelle schreibt der verheißene Messias a.s., der dritte Zweig meiner Jamaat ist, dass solche Menschen, die eine Reise unternehmen und die aus verschiedenen Gründen kommen, dass dieser Zweig auch wächst, der Leute, die ankommen, und der verheißene Messias a.s. sagte, und es kommen Menschen in einer Anzahl von Tausenden von Leuten in der kleinen Stadt von Qadian. Das ist eine kleine Stadt gewesen, die überhaupt keine Möglichkeiten hatte, wo es schwierig war, Gäste unterzubringen. Und aus Batala oder Amritsar schickte der verheißene Messias a.s. Leute, die dann das Gepäck und so weiter holten oder die anderen Mittel holten, die benötigt wurden. Und manchmal musste man zu Fuß gehen. Es gab nicht so viel Geld. In der Regel konnte man mit der Kutsche fahren. Und dort für Gastfreundschaft zu sorgen, war eine sehr schwierige Angelegenheit. Deswegen hat der verheißene Messias a.s. um sein Herz standhaft zu machen, bereits von Anfang an gesagt, es gab eine Offenbarung im Arabischen und die Bedeutung dieser Offenbarung, die Übersetzung dieser Offenbarung ist, dass die Menschen in großer Anzahl zu dir kommen werden. Deswegen ist es Pflicht für dich, dass du mit ihnen gut umgehst, und für dich ist es wichtig, dass du aufgrund ihrer großen Anzahl nicht erschöpft wirst. Heute sehen wir, dass in den Ecken und Enden der Welt die Jalsa Salana stattfindet und wir sehen, wie diese Prophezeiung in Erfüllung geht. Leute kommen in großer Anzahl, um sich
sowohl körperlich als auch spirituell zu ernähren. Und hier in der Anwesenheit des Kalifen der Zeit sehen wir, dass von allen Ecken und Enden der Welt Leute nach Großbritannien kommen. Nur deswegen, damit sie Wissen über den Glauben und die Religion besitzen und so ihren Durst, ihren spirituellen Durst löschen können. Heute sehen wir, dass die Diener des verheißenen Messias al-Islam gemäß dem Gebot Gottes aufrichtig und ohne niedere Gründe und ohne erschöpft zu sein und ohne Stirne runzeln die Gäste bedienen. Und das ist unsere Pflicht, dass wir dienen, den Gästen gegenüber dienlich sind und dass wir die Organisation der Jalsa Salana auf beste Weise zu Ende bringen und versuchen, dies zu tun. Auf der Jalsa Salana kommen auch einige Nicht-Ahmadis und Nicht-Muslime und sie sehen die Arbeit der Helfer und sind immer beeindruckt und sind erstaunt darüber, wie selbst kleine Kinder ihren Verantwortungen nachgehen, die ihnen aufgetragen wurde, die Duties, die ihnen übertragen wurden, wie sie diesen nachgehen und mit welcher Verantwortung und Verantwortungsbewusstsein sie dies tun. Vergangenes Jahr gab es einen Gast, ein Minister, der da war. Er sagte, ich bin aufgrund der Organisation und der Gastfreundschaft sehr erstaunt gewesen, auf welche Weise die Menschen freiwillig so viel Opferbereitschaft zeigen. Er sagte, ich konnte es mir gar nicht vorstellen, dass ich an einer Jalsa Salana teilnehme, wo ich dachte, dass dort nicht Menschen arbeiten, sondern dass dort Engel arbeiten. Ich hätte mir nicht gedacht, dass ich so etwas sehen werde. Und wenn ich auch 20 Mal nach einer Sache verlangt habe, haben sie immer gelächelt und mir dies gegeben. Und er sagte, dass die Kinder, die dort dienten, die dort Essen verteilten, und das war eine sehr ermutigende Art und Weise, weil auf ihren Gesichtern war Mut und Freude zu sehen. Und wenn sie Wasser verteilten, dann war in ihrem Gesicht auch Freude zu sehen. Sie fragten immer wieder, ob man Wasser braucht. Und das taten sie nicht nur für irgendwelche besonderen Gäste, sondern sie taten dies für alle Gäste. Das ist eine Eigenschaft, die Eigenschaft des Dienstes, die nur in der Jamaat Ahmadiyya, in jedem Helfer der Jamaat Ahmadiyya zu finden ist, und dies sollte immer so bleiben. Diese besondere Eigenschaft sollte jeder Helfer der Jamaat immer lebendig halten, egal in welcher Shoba er dient, in welcher Abteilung er dient. Wenn die Gäste unserer Jalsa Salana kommen, dann haben sie mit verschiedenen Abteilungen zu tun. Sie werden als erstes mit dem Empfang konfrontiert. Die Abteilung für den Empfang, sie empfängt die Gäste in der Regel sehr aufrichtig. Wenn der Gast eine Reise unternommen hat, dann ist er erschöpft. Und egal wie gut und angenehm die Reise war, wir sehen, dass selbst in dieser Zeit auch eine Reise bleibt. Und deswegen muss die Abteilung für den Empfang immer dies beachten. Auf der einen Seite arbeitet die Abteilung für den Empfang und in der Regel ist die Organisation immer sehr gut, aber aus verschiedenen Nachbarländern, die per Auto oder per Bus kommen, haben eine Reise von mehreren Stunden hinter sich und sind erschöpft. Und wenn diese Menschen kommen und wenn sie in einer Jamaat-Unterkunft übernachten, dann sollte die Organisation dort gemäß der Aussage des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam immer vor Augen halten, dass man seinen Bruder lächelnd empfangen sollte. Und das ist eine Sadqa, die man entrichtet. Und an einer Stelle sagte er sogar, dass man auch nicht eine kleine Tugend als klein ansehen sollte. Selbst seinen Bruder fröhlich und lächelnd zu empfangen, ist eine große rechtschaffene Tat. Schauen Sie, was die Lehre des Islams ist und wie schön diese Lehre ist. Was die Gastfreundschaft und den Respekt gegenüber dem Gast angeht, sehen wir, dass im Islam sehr stark darauf Wert gelegt wurde. Das ist ein Gebot, das mit einem großen Lohn verbunden ist.
Und gastfreundlich zu sein und die Gäste zu bedienen, bedeutet nicht nur, dass man ihn lächelnd empfängt und freundlich empfängt. Das ist verglichen worden mit der Sadqa. Und in dem Moment, wo dies verglichen wurde mit der Sadqa, heißt es, dass dies auch ein großer Lohn ist, wenn man dies tut. Das ist ein doppelter Lohn. Einmal, dass man gastfreundlich war und dass man jemanden mit gutem Umgang empfangen hat und zweitens, dass man Sadqa entrichtet hat. Und insofern empfängt man einen doppelten Lohn. Jemanden liebevoll zu behandeln, mit ihm liebevoll umzugehen, das ist eine große rechtschaffene Tat und wie gut Allah diese belohnen wird, das ist seine Aufgabe. Genauso hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt, jemanden den Weg zu weisen, ist auch eine Form der Sadqa. Jene Abteilung, die für diese Aufgabe zuständig ist, sollte immer beachten, dass diejenigen, die eine Reise unternommen haben, dass sie mit Freundlichkeit empfangen und mit den Muawinin, den Mitarbeitern, sie an ihre Unterkünfte bringen, vor allem Kinder und Frauen. Wenn die Männer dabei sind und die Kinder dabei sind, dann muss man für ihre Unterkunft auch sorgen, dass diese Abteilung für Empfang oder die Abteilung, die dafür zuständig ist, die Menschen zu ihren jeweiligen Unterkünften bringt. Zum Beispiel brauchen die Menschen manchmal auch Hilfe beim Tragen des Gepäcks, da sollte man helfen. Genauso sollte man lächelnd und freundlich mit ihnen umgehen und nicht nur empfangen, sondern auch danach. Jede Abteilung sollte dies beachten, dass man freundlich mit den Menschen umgeht. Heutzutage sehen wir, dass die Lage sehr angespannt ist und deswegen muss man immer die EMS-Karten mit sich führen. Es gibt Menschen, die von draußen kommen, die verschiedene Invitation Letters mitbringen und dann werden ihnen Karten ausgestellt hier. Es gibt aber auch solche Fälle, wo keine Tasdiq dabei ist, keine Bestätigung dabei ist. In einem solchen Fall ist es wichtig, sicher zu gehen. Sobald man nicht sicher gehen kann, kann man keine Karten ausstellen. Und die Tasdiq muss passieren. Der ganze Prozess der Tasdiq muss passieren. Aber man sollte in dieser Zeit mit dem Menschen gut umgehen, ihm eine Möglichkeit geben zu sitzen. Dort soll er die Möglichkeit bekommen, richtig sich hinsetzen zu können. Auch das ist sehr wichtig. Manchmal sind auch kleine Kinder dabei, die aufgrund des langen Wartens unruhig werden. Erstens sollte jeder, der kommt, jeder Gast sollte wissen, wenn er zur Jalsa Salana kommt, dass er gemäß dem Jamaat-Prinzip das Tasdiq mitbringt oder seine EMS-Karte mitbringt. Und wenn er aus irgendeinem Grund dies nicht geschafft hat, dann sollte die jeweilige Abteilung während des Prozesses ihm die Möglichkeit geben, in Ruhe sitzen zu können, wie ich bereits gesagt habe. Dann, was die Gastfreundschaft in Bezug auf Essen angeht, diejenigen, die in den Jamaat-Unterkünften untergebracht sind, dort bekommen sie zweimal zum Essen. Aber während der Jalsa Salana muss jeder Gast, der zur Jalsa kommt, mindestens die Möglichkeit haben, er isst mindestens zum Mittag dort auf der Jalsa Salana und die Offiziere und die Mitarbeiter, die für das Essen zuständig sind, sollten wissen, dass sie mit dem Gast gut umgehen sollen. Dass sie einen guten Umgang mit ihm pflegen sollten. Einen guten Umgang mit ihm zu pflegen ist ein Recht des Gastes und eine Pflicht des Gastgebers. Es gibt Menschen, die, was Essensangelegenheiten angeht, die Mitarbeiter in Schwierigkeiten bringen oder verschiedene Bedürfnisse an den Tag bringen. Ich brauche dies oder jenes, aber die Mitarbeiter sollten dies aushalten. Essen ist eine Sache, wo derjenige, der das Essen serviert, wenn er etwas Falsches macht oder wenn er einen falschen Kommentar von sich gibt oder etwas Falsches sagt, kann dazu führen, dass die Gefühle des Gastes verletzt werden. Die Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam waren bei der Gastfreundschaft
derart vorbildlich, dass wir ihre Vorbilder immer in goldenen Lettern schreiben werden, als ein Gast, als ein Gefährte seinen Gast mitnahm und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dies ihm sagte, auftrug, dass er den Gast mitnehmen soll. Er nahm den Gast mit nach Hause, aber die Frau sagte, ich habe nur ein wenig zum Essen, welches ich für die Kinder aufbewahrt hatte. Das Ehepaar beriet sich, wie man die Kinder zum Schlafen bringen könnte. Und wenn man das Essen dem Gast servieren würde, dann solle man die Kerze erlöschen lassen und das Ehepaar soll so tun, als ob sie auch essen würden in der Dunkelheit, damit der Gast in Ruhe essen konnte und er nicht das Gefühl bekommt, dass diejenigen, die zu Hause sind, nicht zum Essen haben. Und so gab man dem Gast zum Essen und er spürte nichts, merkte nichts und das Ehepaar bediente die Gäste und der Gast konnte in Ruhe essen. Als morgens dieser Ansari-Gefährte zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ging, sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aufgrund deiner Tat in der Nacht hat Gott gelacht. Das war eine Opferbereitschaft. Und diese Familie tat diese Opferbereitschaft, deswegen trug sie diese Opferbereitschaft an Tage, weil das ein Gast des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam war. Die Gefährten waren immer bemüht, ihre Gäste gut zu behandeln, aber dieser besondere Umgang wurde gepflegt, deswegen, weil er der Gast des heiligen Propheten war. Heute ist jeder Gast, jeder Mitarbeiter, deswegen tut er diese Opferbereitschaft und deswegen sollte er dies tun, weil er weiß, dass das die Gäste des Dieners des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sind. Und er bedient diese Gäste. Alle Mitarbeiter bedienen diese Gäste. Obwohl heutzutage dies gar nicht mehr verlangt wird, dass man selber hungrig bleiben muss und nicht zu essen bekommt und dass man die Kinder hungrig zum Schlafen bringen muss, das ist eine große Opferbereitschaft. Und heutzutage sehen wir, dass man dies gar nicht machen muss. Durch die Segnungen Gottes hat Allah dem verheißenen Messias Islam versprochen und wir sehen, dass überall auf der Welt, wo es Jamaats gibt und die fest verankert sind, dass es dort Langar gibt und vor allem während der Jalsa-Tage gibt es eine große Organisation, was Langar angeht und wir müssen nur so viel dienen, dass wir das Essen von Langar zum Essen bringen. Das ist unser Dienst. Und auch der Gast muss gut behandelt werden. Das ist unser Dienst, den wir an den Tag legen müssen. Und Allah ist zufrieden damit, dass wir dies tun. Und dass wir diejenigen, die von weitem gekommen sind, so behandeln. Und wenn wir die Gastfreundschaft nicht richtig an den Tag legen, dann kann Allah auch mit uns unzufrieden sein und zornig werden. Einmal gab es einige Gäste, die besonders behandelt wurden. Andere wurden nicht so gut behandelt, einige wurden besser behandelt und die Mitarbeiter der Serfet waren dafür zuständig und Allah hatte dem verheißenen Messias in der Nacht die Botschaft gegeben, dass die Gäste nicht gut behandelt wurden und einige haben nichts zum Essen bekommen. Der verheißene Messias war sehr wütend und zornig und nahm die Organisation in seine eigene Hand. Und es wird sogar überliefert, dass diese Mitarbeiter für 6 Monate aus Qadian entlassen wurden. Wenn wir uns für den Dienst zur Verfügung gestellt haben, dann dürfen wir keine Sonderbehandlungen machen, sondern jeden bedienen. Jeder, der auf der Jalsa Salana kommt, ist ein Gast der Jalsa Salana. Und wir müssen mit jedem gut umgehen. Und mit jedem müssen wir einen höflichen und guten Umgang pflegen. Nicht, wenn einer reich ist oder ein besonderer Gast ist, dass man ihn anders bedient. Natürlich gibt es verschiedene Organisationen, das ist okay, aber
alle Ahmadis sollten an einem Ort essen. Es gibt einige Orte, die für verschiedene Gäste gemacht wurden. Das sind Nicht-Muslime, Nicht-Ahmadis. Sie sollten dorthin gehen. Auch das sollten die Organisatoren beachten. Ich weiß, dass einige Mitarbeiter ihre Bekannte dort hinbringen, wo man nur Gäste hinbringen sollte. Und egal, ob er ein Amtsinhaber ist, ein Ahmadi, egal, ob er ein Amtsinhaber ist oder nicht, sollte dort essen, wo alle Ahmadis essen. Dann sollte man auch beten, dass Allah unsere kleinen Dienste annimmt, die wir für die Gäste des verheißten Messias Islam an den Tag legen, dass er diese annimmt und akzeptiert. Und dass alle unsere Arbeiten frei sind von Oberflächlichkeit und von Prahlerei und nur für Gott getan werden. Zur Zeit des verheißten Messias Islam gab es manchmal so viele Gäste, dass man sie nicht mal unterbringen konnte. So viele Gäste kamen nach Qadian in diesem kleinen Ort. Aber der verheißene Messias Islam hatte die Anweisung von Allah bekommen, nicht erschöpft zu sein und nicht in Sorge zu geraten deswegen. Und man gab, und der verheißene Messias Islam sorgte in jeder Hinsicht dafür, dass die Gäste etwas bekamen. Und es gab auch Momente, wo der verheißene Messias Islam seine Decken den Gästen gab, weil es kalt war. Einmal gab es so viele Gäste, dass Hazrat Ammajan sehr besorgt war, wo die Gäste untergebracht werden sollten und wie man für sie sorgen sollte. Der verheißene Messias Islam erzählte ihr eine Geschichte und sagte, dass einmal ein Mann im Wald war und Nacht einbrach und es gab keinen Ort, kein Dorf, keine Stadt in der Nähe, wo er hätte sich ausruhen können, und er setzte sich unter einen Baum und legte sich unter einen Baum, um sich dort auszuruhen. Auf diesem Baum war ein Vogelnest und das war ein Männlein und ein Weibchen. Und diese beiden Vögel sagten, ein Gast ist gekommen und wir sollten für ihn sorgen. Es ist unsere Pflicht, dass wir uns um ihn sorgen. Wie sorgten sie sich um den Gast? Sie entschieden, erstens, die Nacht ist kalt und unserem Gast ist es bestimmt kalt und man sollte ihm Wärme geben. Deswegen dachten sie, wie können wir dies tun? Wir haben nur unser Nest und wir können unser Nest kaputt machen und runterschmeißen, damit er dieses anzünden kann und Feuer bekommen kann. Sie nahmen ihr Nest und schmissen es herunter und der Mann zündete dies an und konnte sich wärmen. Dann entschieden die Vögel und sagten, wir haben nichts, um unserem Gast zum Essen zu geben. Wir sollten ins Feuer uns stürzen und wenn wir uns ins Feuer stürzen, wird der Gast uns essen. Und sie taten dies und so konnte der Gast essen. Der verheißene Messias Islam erzählte dieses Märchen, diese Geschichte, diese Anekdote, um zu sagen, dass man nicht sich Sorgen machen muss, wenn Gäste kommen, sondern alles tun muss, was man tun kann. Opfer zeigen muss und opferbereit sein muss. Das ist eine Lehre für uns alle. Vor allem diejenigen, die sich dafür opfern und widmen, dass sie versuchen sollten, ihre Verantwortungen bis zum Ende zu bringen. Es gibt verschiedene Verantwortungen, verschiedene Duties, zum Beispiel auch der Parkplatz ist eine Abteilung, eine sehr wichtige Abteilung. Manchmal zeigen die Gäste auch falsche Reaktionen und folgen nicht den Anweisungen der Mitarbeiter und wollen unbedingt dort parken, wo sie parken möchten. In einem solchen Fall sollte der Mitarbeiter versuchen, höflich ihn darauf aufmerksam zu machen und
dann sollte man seinem Offizier oder seinem Vorgesetzten berichten. Und es gab auch letztes Jahr einige Frauen, die kamen und sagten, wir werden unser Auto nach vorne bringen. Und sie gingen mit dem Mitarbeiter sehr schlecht um. Sicherlich müssen die Mitarbeiter ihrer Pflicht nachgehen. Und auch heutzutage in dieser Situation ist es sehr wichtig, vor allem im Parkplatz, vorsichtig zu sein. Aber, wie ich gesagt habe, ist es auch wichtig, dass man einen guten Umgang pflegen muss. Wenn jemand krank ist oder einen anderen Grund hat, dann sollte man ihm erklären, wo er hingehen kann, oder dass der Vorgesetzte entscheiden wird, wie mit ihm umgegangen wird, wie man ihn hinbringen kann. Aber in dieser Zeit sollte man ihn auch bitten, dass er dort stehen bleiben soll, und auch die Gäste sollten kooperativ sein, damit der restliche Verkehr nicht gestört wird, weil manchmal in diesem Streit oder in diesen Diskussionen viel Zeit verbracht wird und auch die Gäste, die später kommen, dann darunter leiden müssen. Und wenn die Leute dann kommen in die Jalsagah, dann gibt es eine große Störung. Jedes Problem, das in den vergangenen Jalsas auftauchte, sollte von der Organisation vorher überprüft werden, was die Lösung dafür ist. Man sollte genau überprüfen, und jede Abteilung, die mit diesen Problemen konfrontiert ist, sollte dies tun und dem Mufti Jalsa berichten, wie man das lösen kann. Damit diesmal keine oder nur sehr wenige Probleme entstehen, weil manchmal entstehen Kleinigkeiten, aber man sollte probieren, diese Probleme auf das Minimum zu reduzieren. Auch für das Scanning und für die Sicherheitskontrolle sollten solche Organisationen vorhanden sein, dass die Leute weder lange warten müssen und dass sie aber auch nicht dass sie nicht leiden müssen, und man sollte während des Scannens auch immer wieder Bekanntmachungen machen, dass sie die Karten rausholen sollen und dass die Reihen richtig eingehalten werden, damit man richtig und schnell durchgehen kann. Genauso die Toiletten, sowohl bei den Männern als auch bei den Frauen, sollten sauber gehalten werden. Dort gibt es auch manchmal die Sorge, dass die Menschen Dreck verbreiten, wenn die Muawinin und die Mitarbeiter immer wieder Bekanntmachungen machen, dass man auch auf Sauberkeit achten muss, dass auch die Sauberkeit ein Teil des Glaubens ist. Und deswegen sollte man seine Umgebung immer sauber halten und auch die Toiletten immer sauber halten. Auch der Gast kann dies tun, die Toiletten sauber halten. In der Regel sind die Menschen sehr kooperativ, das habe ich auch mitbekommen. Aber wenn jemand nicht kooperativ ist, auch dann sollte der Mitarbeiter selber reinigen, auch das ist seine Verantwortung. Und er sollte darauf achten, dass nie ein schlechter Umgang gepflegt werden sollte. Man sollte immer geduldig bleiben, und auch die Sauberkeit auf der ganzen Jalsa Salana ist eine Verantwortung der Mitarbeiter. Wenn sie irgendwo Dreck sehen, bei den Frauen oder bei den Männern, manchmal gibt es Kinder, die etwas herunterschmeißen, Gläser oder andere Sachen, andere Verpackungen. Manchmal gibt es auch Erwachsene, die dies tun. Dies sollte man sauber halten, und die Mitarbeiter, wenn sie dies tun, dann würden diejenigen, die für das Wind-up zuständig sind, auch erleichtert sein. Denn ihre Aufgabe ist nicht nur die Zelte zu beseitigen, sondern jede Art von Schmutz und Dreck wird auch beseitigt von den Mitarbeitern. Dann kann die Stadt das Gelände wieder freigeben. Und die Gäste sollten immer wieder darauf aufmerksam gemacht werden, in Ruhe, dass man den Dreck in den Mülleimern schmeißt, statt sie herunterzuschmeißen.
Die Abteilung Tarbiyat sollte sehr aktiv sein während der Jalsa, dass man die Menschen, diejenigen, die daran teilnehmen, auf die Bedeutung der Jalsa Salana immer wieder aufmerksam machen sollte. Wenn ein Mitarbeiter sich für einen Dienst zur Verfügung stellt, ist es auch seine Pflicht, dass er aufrichtig und selbstlos arbeitet, und durch die Segnung Gottes tun die Mitarbeiter dies auch in der Regel. Mit diesem Geist arbeiten sie. Aber es gibt auch solche, die einen falschen Umgang pflegen. Die sollten immer den Ausspruch des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam vor Augen halten, den ich auch vorher zitiert hatte, dass man in jeder Situation einen guten Umgang pflegen muss. Und jeder Mitarbeiter sollte auch wachsam sein. Sicherheit ist nicht nur eine Aufgabe der Sicherheitsabteilung, sondern jeder Mitarbeiter jeder Abteilung sollte für Sicherheit achten und sollte einen Blick dafür haben. Und auch die Mitarbeiter sollten wissen, dass nach der Jalsa Salana nicht nur diejenigen, die für das Weintag zuständig sind, dort bleiben, sondern jeder Mitarbeiter auch beim Abbau beteiligt werden sollte und so lange in der Jalsa Gah bleiben sollte, bis sein Duty fertig ist. Sie sollten so lange dort bleiben, bis Gäste dort da sind. Oder bis Ihr Offizier oder Ihr Vorgesetzter Ihnen sagt, dass Sie nun frei sind und gehen können. Vor allem die Mitarbeiter und die Mitglieder der Jamaat sollten dafür beten, dass Allah jedem die Kraft gibt, seinen Pflichten nachzugehen, auf beste Weise nachzugehen. Alle Mitarbeiter, die dort arbeiten in der Jalsa Gah, möge Allah sie beschützen. Es gibt große, schwere Lasten, die man tragen muss. Es gibt auch manchmal Gefahr, dass jemand verletzt wird. Möge Allah jeden beschützen. Möge Allah die Jalsa Salana in jeder Hinsicht segnen und zum Erfolg führen. Möge kein Feind, übelgesinnter Mensch der Jamaat Schaden zufügen. Möge Allah die Jamaat beschützen. Und möge Allah jedem Mitarbeiter die Kraft geben, dass er für die Gäste des verheißten Messias, die zu Jalsa gekommen sind, auf beste Weise dienen kann, mit einem guten und besten Umgang dienen kann. Die Mitarbeiter, die den Rang, den sie haben, mögen sie immer ihren Rang erhöhen und ein noch besseres Niveau an den Tag legen, auch mehr als letztes Jahr, immer weiter. Und jeder Schritt muss weitergehen und besser werden. Und wenn man einen solchen Dienst an den Tag legt, dann geht Allah mit den Menschen auch liebevoll um. Möge Allah jedem die Kraft dazu geben. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم
وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر